So, es gibt Neuigkeiten an der Wo-ist-Dizzy-Front. Ich hab mal zumindest e Nachricht gekriegt von ihm. Auch wieder kryptisch. In rückwärts. Aber diesmal war ich so schlau und hab sie umdranht und sie sagt Folgendes. Niko, Niko, hey, wo? Der Ordner heißt True Story. Ich seh's mir nicht, Mann. True Story. Jo, und ich weiß schon wieder nicht, was das heißt. Der Ordner heißt True Story. Also, ich wer auf jeden Fall ein Update bringen, wenn ich diesen True Story Ordner gefunden hab, wo auch immer der ist. Ich hoffe, er lässt sich einmal sein Handy anschauen, weil das komische Quietschen ist auch nicht normal. Ja, ich werde berichten.